Eine Geschichte von Max Wenzel, der liebe Sonn. Auf de Barg, da is halt lustig. Auf de Barg, da is halt Ski. Da kommt die Sonne am allerersten, da scheint sie auch am längsten hi. Unter Turlerhans Tunnel hat Ski gewusst, warum er das gesungen hat. Wir haben wirklich die liebe Sonne, wir möchten sprachen aus erster Hand. Und sie meint's auch wirklich gut mit uns. Und weil allzu viel ungesund ist, da hält sie sich manchmal auch ein Fingel zurück. Gerade weil sie nicht egal und alle doch auf uns niederbrennt, tun wir so richtig einschätzen. Wie in Italien zum Beispiel, die denken, es müsste so sein, dass es scheint, und gucken gar nicht mehr hin. Höchstens, dass sie auch noch den Meiler ziehen und sich einen schattigen Platz suchen. Da habe ich neulich immer ein kleines Kindl in seinen Kerbel beobachtet, das Loch ist so ruhig drinne und dort schlafen, auf einmal fielen ein paar Sonnenstrahlen drauf. Dort erfuhr wacht's auf, statt mit der Acheln so pfinseln und blinzeln, man merkt es dort richtig gut. Dann streckst du den Händeln aus und wollt die goldenen Dingele einfangen. Ach zu, mein Kindl, fang dir so viel Sonnenei, wie den er der Haschen kost und heb dich auf, du wirst im Lahm gebrauchen können. Die liebe Sonn, sagen mir, arme Subis, liebe Brut und die lieben Ardäppeln, und dabei kriegt mir die liebe Sonn a im Assist, was bei allen anderen Sachen nicht ist. Satte mal einen setten alten Waldsbruder a, da die Straße hinschleicht und dann der Frost und der Hunger aus allen Löchern aus seinem Habit rausguckt. Da kommt ein Sonnenstrahl drauf, wie hall sich da sein altes, verwittertes Gesicht auf. Es ist, als wenn ein Strahl in einen alten, verwahrlosten Winkel fällt. Da wird auch alles golden und schien. Ja, die Sonne duld nicht vor Nabels, ist der Nabel noch so dicht, so dringt doch einmal durch. Und ist das Herz noch so trieb und verstockt, es fällt doch einmal ein Sonnenstrahl ein. War hatte ich einmal einen richtigen Sonnenaufgang erlaubt? Das kennen sie in kein Theater und kein Kino nachmachen. Wegen der alten Nachtlichter bei elektrischen Kronlechtern, Rimmtanzen und Rimmwerchen, die wissen nicht, was wirklich Gruß und Ski ist. Ein sicher Töffel, das war mein Freund, der Schmandgust. Mit Mie und Nut hatte ich dann mal mit auf den Fichtelberg gebracht. Wir dorten drum übernachten, weil wir einen Sonnenaufgang sah wollten. Mein Gust hatte halbe Nacht in der Gaststube gesessen und wie ich ihn früh wecken tot, Gust, steh auf, die Sonne geht auf. Da dreht er sich in sein Bett, im noch der Wand und zott. Na, zu was der, die geht auch ohne mir auf. Arme Sushi ist, wenn sie untergeht, wenn die Wolken mit den roten Samen leichten und sie so langsam verschwinden tut. Ich saß schi immer nichts mal gedacht, es so möcht auch einmal mein Lams End sein. Es so schi vergehen und lauter Leid zurücklassen, die in voller Lieb und Dank nachgucken. An manchen alten Haus ist noch eine Sonnenuhr dran. Er einfach Stackel, Sonnenweiser nennen wir's. Das ist eine gute Uhr. Sie zeigt näher die Stunden an, die hall und heiter sei. Die liebe Sonne hat aber uns viel zu bedeihen. Spracht nicht Gruß durch von Aberglam und so. Die Menschen, die sich an der Sonne freien, die seien nicht die Schlachtsten. Und meine Mutter sagt, an Ostersonntag machte liebe Sonn drei große Springen, aus Fred, dass der liebe Heiland auferstanden ist. Der Sonnenschein, da hat viel zu bedeuten. In Griech haben wir manchmal zur Sonne aufgeguckt. Aber sie konnte uns nicht helfen. Sie guckte so groß und blass vom Himmel runter, als wäre sie ganz verwundert drüber, wie sich die Menschheit dort unten benahm tät. Ihr guten Kinder, möcht euch allen alle durch die liebe Sonnenschein und allen Nabel vertreiben,
da unsere Wald eigesagt hat.